Ein Rennen. Der Sieger kriegt alles. Ich hab zwar keine Cola, aber meine Wagenpapiere sind ja auch was wert. Du bist dabei. Du fast. Du furious. Wer sich auf der Straße einen Namen macht. Egal, ob man einen Inch oder eine Meile Vorsprung hat. Gewonnen ist gewonnen. Wollen, wollen, wollen! In einer Welt ohne Gesetze. Steig ein! Du bist so, als ob du das schon mal gemacht hättest. Nein, noch nie. In der man sich durchsetzen muss. Willst du ein Bier? Hey, Dom! Warum schleppst du diesen Blindgänger hier an? Weil er mich vor den Bullen gerettet hat. Kann alles erreichen. Mein Bruder mag dich. Sonst kann er kein Ausstehen. Aber wenn Rivalitäten zum Alltag gehören. Ich dachte, wir haben eine Abmachung. Ihr kommt uns nicht in die Quere und wir euch nicht. Und wenn es auf Loyalität ankommt. Du kennst diesen Penner nicht, also mach die Augen auf. Wenn du ihr das Herz brichst, brech ich dir auch was. Dann zeigt sich, wer bereit ist. Hältst du zu mir? Schon möglich. Alles zu riskieren. Ich schlag vor, wir regeln das auf dem Asphalt. Die Verlierer rücken freiwillig. Die Schlüssel raus. Auf den Straßen von Miami gibt es einige, die sich nicht an die Regeln halten. Schmeiß die Motoren an! Und es gibt zwei... Bist du bereit? Haha, das ist nichts! ...die ihre eigenen aufstellen. Ja! Mal sehen, was die Kiste kann. In diesem Sommer starten sie durch. Sie sollen für mich was transportieren. Von North Beach auf die Keys. Jenseits aller Gesetze. Du bist für mich sowas wie Familie. Jenseits aller Grenzen. Was hat der denn? Ich kann mich einfach nicht unterordnen. Wie schnell willst du sein? Wir haben die Verdächtigen umstellt. Was denkst du? Die haben sich mit den Falschen angelegt. Gleich nach der Fahrt wollen sie dich umlegen. Knarren, Mörder und korrupte Bullen? Ist genau mein Ding. Lass doch wohl nicht das so, was ich denke, oder? Halt dich fest, Mom! Too fast, too furious. Auf die Plätze. Fertig. Los! Das nennt sich Driften. Und wie funktioniert das? Die Autos sind leichter. Die Reife sind Slicks. Wenn du driftest und das Ding gerät nicht außer Kontrolle, dann hast du keine Kontrolle. Noch irgendwas unklar? Am anderen Ende der Welt und auf der falschen Seite des Gesetzes beherrscht eine neue Art von Rennen den Untergrund von Tokio. Wie kommt ihr Jungs nur damit durch? Und die besten Fahrer wollen dabei sein. Wer ist der Tourist? Mal sehen, was er drauf hat. Fahren wir los. Aber wenn man so hart am Limit lebt, kann alles Mögliche passieren. Das ist für dich das falsche Pflaster. An einem Ort, an dem das Leben so zu rasen scheint Das ist ne Menge Kohle. Wenn du weiter so aufsteigen willst, musst du dich mit anderen Leuten umgeben. Bringt erst ein höheres Risiko. Den größten Kick. Halt dich von dir fern. Schon mein ganzes Leben, sagen alle, ich gehöre nicht dazu. Vielleicht war ich nur immer am falschen Ort. Komm schon! Hey, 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 pass auf! Vorsicht! Das Leben ist ganz einfach. Du triffst Entscheidungen und schaust nicht zurück. The Fast and the Furious, Tokio Drift. Das Leben ist ganz einfach. Das Leben ist ganz einfach. Den alten Zeiten, Mann. Also kennt ihr euch? Er hatte was mit meiner Schwester. Du bist dein Glückspilz. Wieso das denn? Du lebst noch. Du lebst noch.